Jetzt bin ich zwei Wochen ohne dich und es macht mich immer noch traurig, dass du dich gegen mich entschieden hast. Ich freue mich für dich und ich wünsche dir und deinem neuen Freund ein gutes Leben. Ich hoffe, dass du und er glücklich werden. Ich hoffe, dass ihr glücklich werdet. Aber es bricht mir das Herz. Es tut mir wirklich sehr weh. Es ist sehr traurig, dass ich jetzt ohne dich bin. Ich hätte mir das nie vorstellen können. Hättest du dir das vorstellen können? Ich weiß es nicht. Vor ein paar Wochen schien alles gut und heute bin ich allein. Aber das wollte ich dir noch sagen. Ich hoffe, es geht dir gut und ich hoffe, es geht euch gut. Und ich hoffe, auch für uns gibt es eine Zukunft als Freunde. Tschüss.